Ich habe ein Träum Kind gesehen, auf einer Gartenbahn. Das Kind, es war so wunderschön, doch so elenkrank. Es brug ein Kleid aus weißer Not, sah wie ein Englein aus. Es sprach, ich bin so bald schon tot, doch gehe ich nur nach Hause. Die Mutter habe ich nie gekannt, der Vater sprach von mir. Die Mutter lebt im Himmelsland und schaut von dort nach mir. Und gehe ich bald, nach ihr zu sehen, wird Mutter glücklich sein. Das Kind, es war so wunderschön und der Vater bald allein.